Meine Arbeit hab ich getan, jetzt gehört er dir allein. Hey Opa, ganz schön klapprig für so'n Hanfer. Keine Reden schwingen, haut euch. Würde kurze Arbeit sein, möcht' ich auch mal sagen. Bisschen hart da unten, soll ich hier ein Kissen unterlegen? Ich bin einmalig gebraust und schon kett' ja. Scheiße, das ist gut, sonst macht er ja lustig.